Meine Haube flattert in letzter Zeit und macht halt ein bisschen arg Geräusche. Um jetzt den Fehler zu suchen, mache ich Folgendes. Weil ich vermute, dass es von der Dichtung hier kommt. Jetzt habe ich es ja mal abgeklebt. Steinigt mich nicht wegen dem Tesafilm. Das ist nur für eine halbe Stunde. Das sollte dem Lack nicht allzu viel machen. Einfach um zu gucken, dass wir das hier abdichten. Ob das Geklackere dann noch kommt. Und danach muss man halt eben eventuell weiter diagnostizieren. Oder dann haben wir halt eventuell den Fehler. Und dann muss ich gucken, ob es die Dichtung ist. Oder vielleicht doch einfach die Stoßstange, weil die Spaltmaße passen irgendwie vorne nicht. Vielleicht habe ich doch ein bisschen einmal zu oft gescrapt. Zu arg. Ja, schauen wir mal weiter. Okay, also nach einer kleinen Rundfahrt. Ich bin jetzt dann circa 160 bis 240 gefahren. Lustigerweise durch das Abkleben beim Gas geben kommt das Geräusch nicht mehr. Aber sobald ich vom Gas gehe, kommt's. Hat jemand von euch Experten eine Antwort?